Nur ganz kurz antanzen und dann hoffe ich, dass das Publikum auch mittanzt. Das heißt, wir werden uns unten gleich vor der Bühne dann treffen, gemeinsam, und zwar das Hirtemadl im Kreis versuchen. Ist eine Blutauffrischung, sag ich immer dazu, wenn's ein bisschen ein Wechseltanz ist, können wir dann gemeinsam versuchen. Schauen wir vielleicht einmal kurz zu und dann, wie gesagt, gemeinsam. Hirtemadl im Kreis. Sehr schön. Und jetzt wird das Publikum, meine Damen und Herren, bitte hinunter, vielleicht zwei Paare herum auf der Bühne, dass wir uns ein bisschen orientieren können. Die anderen bitte holen sich Tänzerinnen und Tänzer und vielleicht traut sich aus dem Publikum auch jemand mittanzen. Ich erkläre ganz kurz den Tanz, also bitte mittanzen.